Für mich war es sehr gewinnbringend, dass ich nicht nur einen normalen Sprachaufenthalt machen konnte in der französischen Schweiz, sondern dass ich das auch gerade in meinem eigenen Berufsfeld machen konnte, dass ich in eine Klasse gehen und dort eigentlich auch Praxiserfahrungen sammeln. In Bezug auf das Selbstwertgefühl, in Bezug auf Fremdsprachen, haben die Studierenden einfach grosse Schritte gemacht. Die stehen an einem ganz anderen Punkt und ich denke, das ist wieder ganz wichtig auch für ihre Zukunft. Auch, dass sie einfach, ich glaube, die Sprache richtig gerne bekommen, dass sie einfach quasi ein gutes Modell sind, wo die Kinder spüren, hey, meine Lehrperson, meine Lehrer, die haben gerne Französisch. Puis l'idée fondamentale là derrière, le profit au fond que nous en tirons, c'est la qualité de l'enseignement qui est augmentée par le fait que nos enseignants ils trouvent aussi du plaisir, évidemment, à avoir un échange, aussi bien un échange culturel que linguistique, en même temps les deux. Et puis, quelque part, ça permet d'être heureux. Donc, s'ils sont heureux, nos élèves sont heureux. Et puis encore, au fond, quelque chose de très lié à l'enseignant qui lui permettra d'acquérir une certaine expérience dans le fait de pratique, hein, dans le fait de recevoir quelqu'un, de faire des démarches administratives, de pouvoir informer, communiquer et de ne pas simplement être coincé dans sa classe, coincé entre guillemets, hein, se limiter à sa classe, effectivement, c'est très formateur. Ich habe gelernt, so ein bisschen aufmerksamer zu sein, auch die Klasse genauer zu beobachten, gerade wegen der Sprachbarriere. Weil eben das Sprachliche zum Teil nicht da war, konnte ich wirklich meinen Blick auf das Rundherum schärfen. Und ich denke, das hat mir auch für meine Tätigkeit als Lehrperson sehr viel gebracht. Gewinnbringend war für mich auf jeden Fall, dass ich sprachlich sehr viel profitieren von dem Austausch. Vor allem im Bereich Spontanität hat mir jetzt das viel genützt. Les aspects positifs de cet échange, pour ma part, c'est d'avoir une autre personne dans la classe, pouvoir échanger avec cette personne, pouvoir avoir des autres idées quand ils font une activité en classe, ça peut nous donner des idées. Après, pour ma part, ça a pu me permettre aussi de me remettre en question dans mon enseignement. J'ai déjà pu participer à un projet de mobilité dans le cadre de ma formation où j'ai été en stage en Suisse alémanique. Alors oui, je vais totalement continuer à prendre des stagiaires suisses-allemandes dans ma classe avec plaisir. Wir sind jetzt auf der Suche nach Praxisplätzen für Studierende aus dem französischsprachigen Raum, die ab dem nächsten Jahr jetzt auch neu werden in den Kanton Schaffhausen kommen und das Gleiche machen, was wir im Kanton Neuchâtel machen. Und sehr erfreulich ist bei der Suche nach solchen Lehrpersonen, dass viele von denen, die ich angeschrieben habe, und das sind alles solche, die in Neuchâtel eine Stage gemacht haben, positiv reagiert haben und bereit sind, jemanden zu nehmen. En même temps, il s'agit d'une cohésion, évidemment une cohésion fédérale. Et compréhension culturelle, compréhension linguistique. Und ich finde es einfach unabdingbar, dass so Projekte in der Schweiz, wo einfach die Fremdsprachen ja so nah beieinander liegen, dass so Projekte umgesetzt werden. Weil das ist einfach eine riesige Chance, die wir in diesem Land haben, die wir einfach wahrnehmen müssen. Ich kann mir sehr gut vorstellen, auch jetzt anhand von meinen Erfahrungen, die ich gemacht habe in meinem Austausch, nochmal so einen Austausch machen, vielleicht über eine längere Zeit. Ich könnte mir aber auch gut vorstellen, das mit einer zukünftigen Klasse zu machen. Ich kann mir auf jeden Fall vorstellen, dass ich auch mal eine Studentin oder einen Student vom französischen Sprachraum aufnehmen, wenn ich dann mal so weit bin. Ich bin gezwungen worden zum Reden und es hat es für mich wirklich einfach so viel einfacher gemacht. Ich habe viel weniger Hemmungen jetzt zum Reden. Ich würde es jederzeit weiterempfehlen. Und dass man sich einfach überwindet und das macht, weil es ist nachher halb so schlimm, wie man denkt.